Das Autodrom in Most mit ETRC Runde 5. Mal wieder ist Jochen Hahn der dominierende Rennfahrer, denn der Deutsche holt beide Pole Positions und einen Sieg an einem ganz verrückten Wochenende. Adam Latzko, der Local Hero in der Superpole, zweite auf seiner Heimrennstrecke, die ganz nah an der deutsch-tschechischen Grenze liegt, zwischen Dresden und Prag. Der Start zu Rennen 1, die Schwergewichte des Motorsports auf dem Weg Richtung Kurve 1 und 2, eine der engsten Stellen überhaupt im gesamten ETRC-Kalender. Jochen Hahn in Führung, dann Adam Latzko, die rückwärtige Kamera von Hahn zeigt die Verfolger. Jochen Hahn bleibt vorne. Runde 2, Norbert Kiss mit der Startnummer 5 kämpft mit José Rodríguez, dem Portugiesen, um Position 6. Dahinter André Kosim im gelben Truck mit der 11. Von der 4 gestartet, hat Probleme mit seinem Truck und der Konkurrenz. Onboard Norbert Kiss verliert hier nach einem Gerangel mit Kosim Teile seines hinteren Schutzblechs. Dann Runde 9 schon, Kampf zwischen Lenz und Steffi Halm. Pech für Sascha Lenz, der sich einen Plattfuß einfängt. Und dann zuerst von Steffi Halm und anschließend auch von Antonio Albacete überholt wird. Lenz kann das Rennen nicht beenden. Wenig später das Zieltuch für Jochen Hahn, der 9. Sieg für ihn in der Saison. Er bislang der Fahrer schlechthin. 2. Adam Latzko, 3. Steffi Halm. Applaus für den Champion, der wenig später stolz den Pokal in den Himmel über Most reckt. Rennen 2, wenig später das sogenannte Reverse-Grid-Rennen. Pole-Setter ist Terry Gibbon, der Brite, der von einer Strafe gegen Ollie James nach Rennen 1 profitiert. Schneller Reifenwechsel noch bei Gibbon, der zum ersten Mal auf der ETRC-Pole steht. Dann der Start in Most. Gibbon und Reinhardt im Truck mit der Startnummer 77 Seite an Seite durch die Schikane. Reinhardt danach mit der besseren Traktion übernimmt die Führung. Insgesamt 19 Trucks hier am Start. Onboard mit Antonio Albacete. Auf Position 2 jagt vor sich René Reinhardt den Führenden und wird seinerseits gejagt von Adam Latzko. Runde 2, die Top 3, dicht zusammen. Vorne Reinhardt, dann Albacete und Latzko und Polesetter Gibben noch auf Rang 4. Runde 5, der Kampf um die zweite Position. Erneut Onboard mit Albacete, unter Druck von Latzko. Und Jochen Hahn hat auch schon aufgeschlossen zu den Top 3. Er ist ja von Rang 8 gestartet. Ein toller Kampf, ein fairer Kampf der vier Fahrer, der bis zum Ende andauert. Letzte Runde, letzte Kurve in diesem Rennen. Reinhardt immer nach vorne, Onboard mit Albacete auf Rang 2. Dann Latzko auf 3 und Hahn auf 4. Die karierte Flagge für René Reidert. Der Sieger, der zweite Erfolg für ihn nach Misano. Dahinter Albacete und Latzko, die das Podium komplettieren. Rennen 3 am Sonntag beginnt mit dunklen Wolken und einigen Regenschauern. Diskussionen deshalb zwischen Jochen Hahn, Latzko und Albacete mit Renndirektor Tony Idden. Und ein bisschen Nano-Versiegelung bei der Windschutzscheibe von Jochen Hahn aufgrund des Regens. Steffi Halm bespricht wohl noch die Taktik und im Grid. Genauso wie tags zuvor Hahn vor Adam Latzko. Der Start erfolgt anschließend unter Gelb, weil die Strecke noch nass ist nach einem Regenschauer. Jochen Hahn führt, kann das Tempo bestimmen. Dahinter Adam Latzko und Antonio Albacete. Kleiner Sprung in Runde 2. Onboard mit Steffi Halm. Die Deutsche muss sich der Angriffe von Norbert Kiss erwehren. Kiss aber dann klar schneller auf nassem Geläuf überholt Steffi Halm am Ende der Startzielgerade. Und eine Runde später kämpft dann der Ungar mit Antonio Albacete um Position 3. Der Regen wird stärker. Kiss hier mit toller Truckbeherrschung. Eine überragende Aktion geht außen vorbei an Antonio Albacete. Der Ungar danach also 3. Albacete hat das Nachsehen. Kurz darauf aber wird das Rennen mit roter Flagge abgebrochen. Starkregen im hinteren Teil der Strecke überflutet die Fahrbahn, macht ein Fahren für die Trucks unmöglich. Alle dürfen ins Parc Fermé,
Ein weiterer Versuch, das Rennen 2 Stunden später fortzuführen, scheitert, weil genau in der Einführungsrunde wieder die Schleusen am Himmel öffnen. Ein Sonntag ohne Rennen, aber mit viel Regen.